Jetzt haben wir auf jeden Fall vier von dene Gräber gefunden, gell? Es bleiben grad noch zwei. Jetzt is natürlich die Frage, lauf ich da obi oder flieg ich obi? Ja, was is denn da los? Wobei, normalerweise wart ich gleich unten, gell? Ich lauf a bissel zu Fuß, gell? Das soll ja fit halten. Sagt man zumindest. Vielleicht triff ich ja nochmal diesen Oliver, ha? Ich glaub's allerdings net. Ja, was is denn das da? Ein Anführer. Was is das? Du, der da unten. Ich müsst in die Richtung. Lauf ich da um mich. Mein Schicksal will es so. Ja, warte mal. Ein neuer Eiswolf. Dann hab ich zumindest einen Gefährten. Allerdings schreit er den ganzen Tag. Ein Säbelzahntiger. Jetzt pass mal auf, ich muss irgendwo in die Richtung. Weg das. Oh Gott, Nashörner. Nein, ein Bison. Gott sei Dank. Hätt ich schon gemeint. Sag mal, mein Wolf. Soeben war er noch da, gell? Da is er. So, mal schön. Lauter Hirsche. Es gibt zumindest a bissel Erfahrungspunkte. So, mal, wo lauf ich hin? Ich muss doch da um mich. Eine Hütte, ja, da schau her. Der Lisk. Jenska. Jorn. So, mal, was sind das für welche? Ja, so, mal, sind das die Holzfäller? Was willst du? Was machst du hier? Babysitter für die Jäger. Ich halte die Umgebung des Lagers frei von Orks. Brauchst du Hilfe bei den Orks? Hilfe? Wenn du dort hinten in die Felsspalten hinabsteigst, ist dort ein kleines Orklager. Jenska will nicht, dass ich mich darum kümmere. Was ist mit dir? Wenn du das übernehmen willst, rede mal mit ihm. Jenska, der Typ da drüben. Wolf, geh weg. Bist du gekommen, um uns bei der Jagd zu helfen? Ich warne dich lieber vorher. Das hier ist eher ein Kriegszug als eine Jagd. Wegen der Orks kann keiner alleine raus. Hast du Angst? Ich geb dir gleich Angst. Ich hab vor nichts und vor niemandem Angst. Aber so ein Ork ist stark. Wenn du nicht aufpasst, hackt er dich in Stücke. Und da hab ich keinen Bock drauf. Verstanden? Wie willst du das Problem lösen? Töte jeden Ork, der dir vor die Axt rennt. Und vor allem töte ihn schneller als er dich. Ich will trainieren. Ich kann dir beibringen, wie du einen Wolf auf 30 Schritt ins Auge triffst. Den ganzen anderen Kram natürlich auch. Der kann mir was über die Jagd beibringe. Bring mir was über die Jagd bei. Meisterschütze. Ja, do schau her. Das kannt ich eigentlich mache, oder? Wie werde ich ein Meisterschütze? Der Bogen muss ein Teil von dir werden, dein verlängerter Arm. Finde einen Rhythmus und folge ihm. Wenn dein Verstand, dein Herz und deine Atmung diesem Rhythmus folgen, werden deine Pfeile ihr Ziel von alleine finden. Ja gut. Jetzt bin ich endgültig Meisterbogenschütze. Moment. Wo steht das? Thomas, Meisterbogenschütze. Magietalente, hab ich gar nix. Da bin ich dumm wie Brot. Jenska. Hallo, ich bin Jenska, Anführer von diesem Trupp. Es ist ein Wunder, dass du es bis zu uns geschafft hast bei den ganzen Orks. Ich suche Xardas. Der Turm im Norden? Da kann ich dir nicht weiterhelfen. Am besten sprichst du mit Hanzon. Er kennt sich dort im Norden am besten aus. Wo finde ich Hanzon? Wie schon gesagt, im Norden. Er jagt oft an einem Plateau zwischen den beiden großen Bergen, ganz in der Nähe des Hammerclans. Was gibt's hier? Felle. Wir sind vom Wolfsclan. Unsere Felllager sind leer und wir müssen unseren Verpflichtungen nachkommen. Es ist eine Schande. Wegen der Orks können wir nur noch in großen Gruppen auf die Jagd gehen. Wir sind bis an die Zähne bewaffnet, als wenn wir in den Krieg ziehen. Kann ich hier handeln? Ja, bei mir. Zeig mir deine Ware. Und er hat für mich einen Orkreißer. Geschossschaden 105. Pfeile, wart einmal. Den nemme ma mit. Geschossschaden 105. Was hat denn mein Bogen? 130, ja, sag das. Da bin ich besser dran. Braucht ihr Hilfe? Wenn du mit dem Bogen umgehen kannst und weißt, wie man Felle abzieht, bist du herzlich eingeladen. Rune hat dem besten Jäger des Trupps einen Bogen versprochen. Was braucht ihr? Mindestens 30 Eiswolfsfelle und 10 Bisonfelle. Sammelstelle ist hier, bei mir. Der Sommer ist ja wahnsinnig. Gibt's noch was anderes zu tun? Na ja, wir haben ein Orklager entdeckt. Ganz hier in der Nähe. Diese dämliche Trommelei vertreibt das Wild. Wenn du weißt, wie man Orks den Schädel einschlägt, hau rein. Die Kriegstrommler der Orks. Hier sind schon mal ein paar Felle. Gut, aber wir brauchen noch mehr. Jetzt brauch ich grad noch achtmal Bisonfell. Respekt, sag ich. Die Wolfsfelle hab ich schon dabei gehabt. Das Orklager. Ja, wo soll denn das sein, Kumpel? Ein Lager der Orks. Ja, so, mir hat er gesagt, wo. Da muss ich mal nachschauen, gell? Hinten bei den Felsspalten. Wo is hinten? Vielleicht do hinten, ha? Ich schau mal do hinten. Ja, wart mal, Bisonfell. Do hammer's doch. Das hammer ja gleich. Ja, so, mei Bison. Seid ihr jetzt sauer, oder was? Kann ich mir gar nicht vorstellen. Sauer und lästig, oder was? Ja, sag mal. Ihr Rennviecher. Freunde, es gibt was zum Tor. Aufstehen. Um dich ist es nicht schade. Bleib dran! Zeig das. Das geht doch. Jetzt hab ich, Moment. Bisonfell. Viermal. Und acht brauch ich. Das is Nummer 5. Das is Nummer 6. Nummer 7. Und dann hammer da vorne Nummer 8. Moment. Mein Messer. Geh mal weg da. Zeig das. Die Bisonfelle hab ich schon mal beieinander. Das heißt, gleich mal abkassieren gehen. Hier sind deine Felle. Dann haben wir alles zusammen. Du bist ein guter Jäger. Ohne dich hätten wir es nicht geschafft. Der Wolfsclan schuldet dir was. Davon kann ich mir nichts kaufen. Stimmt. Hier, den Bogen hast du dir verdient. Jetzt hab ich einen Kompositbogen gekriegt. Wahrscheinlich das letzte Klump, oder? Na, ich sag's ja. Ja, sag mal. Was blinkt denn da? Wo werden denn diese Orks sein? Weiß keine Sau, gell? Jetzt müssen die irgendwo in die Richtung gehen. Damit die zu die Gräber kommen. Ja, was ist denn das da? Genau vor die Schnauze eines Trolls. Und ein Eisgolem. Wird immer besser. Ja, um Gottes Willen. Ich leb noch. Alter, ich leb noch. Aber ich bin gleich tot. Schnell weg da. Alter. Jetzt hätt ich schon gemeint, das war's mit mir. Aber ich zuck da e bissel. Ich befürchte den Wolf nimmer.